Hallo meine Follower! Ich bin gerade an diesem wunderschönen See und mir ist eingefallen, ich bin heute Morgen sehr traurig gewesen, aber das ist völlig okay! Hi! Sag Hallo! Guck mal, seht ihr das? Tinkerbell! Wow! Hi Tinkerbell! Wow! Oh, der hat Lackschuhe an! Wow! Oh, ist das schön! Hi Tinkerbell! Wow! Na? Was sagst du? Was sagst du? Voll schönen Schuhe, Mann! Ich bin eifersüchtig, wo hast du die her? Von Chivo? Wow! Was sagst du? Nein! Was? Er ist ein Scheißmann! Oh, ist der witzig! Hört ihr das? Er kommt mit mir mit! Kommt, wir reiten durch den Wind! Haha Ha-hah-haha! Nice! Haha Ja... Ja... Da... Ja... Ja... Vielen Dank.